Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe meiner Videoserie über Fanhomes Kit. Wie ihr sicher schon bemerkt habt, ist es eine Weile her seit meinem letzten Video zu diesem Thema. Das lag mal einerseits daran, dass die Bauabschnitte 7 bis 10 im Dezember ausgeblieben sind. Dafür habe ich die Abschnitte 1 und 2 vor Weihnachten nochmal neu bekommen. Ihr erinnert euch, dass ich bei meiner Motorhaube und der Frontnase Lackeinschlüsse bemängelt hatte. Mit Freuden kann ich vermerken, dass dieser Mangel bei den neuen Teilen nicht mehr so zutage tritt. Es hatten sich indessen auch einige von euch über Facebook gemeldet und auch angemerkt, dass das bei ihnen nicht der Fall war. Umso besser, so war ich wohl der Einzige, der hier vielleicht ein Montagsmodell erwischt hatte. Ebenfalls schön zu vermerken ist der Umstand, dass der Product Flyer, der im ersten Paket noch in englischer Sprache beilag, dieses Mal in deutscher Übersetzung dabei war. Das freut mich doch sehr. Etwas weniger erfreulich hingegen ist der Umstand, dass es hierbei wohl auch zu einem kleinen Missverständnis gekommen ist. Denn statt dass ich einfach die ersten beiden Bauabschnitte nochmal erhalten hätte, kam es wohl auch zu einer Art Soft Reboot der ganzen Subscription. So fanden im Dezember schließlich die Bauabschnitte 7 und 10 nicht mehr den Weg zu mir, auch nicht im Januar. Stattdessen erhielt ich im Januar dann erneut die Bauabschnitte 2 bis 6 und erst vergangene Woche schließlich trafen die 7 bis 10 bei mir ein. Das wurde mir dann auch auf Rückfrage so bestätigt, dass es hier wohl ein unglückliches Versehen gab. Das ist nur natürlich ein klein bisschen doof, da alle diejenigen von euch, die den Bausatz bereits abonniert haben, mir unter Umständen 2 bis 3 Abschnitte voraus sein werden. Wie dem auch sei, nachher wird trotzdem wieder gebaut und geschraubt, da freue ich mich drauf. Zuvor möchte ich allerdings auch nochmal auf eine Frage eingehen, die mir vielfach schon gestellt wurde und auf die ich in den bisherigen Videos nicht wirklich eingegangen bin. Die Frage nach den Kosten ist natürlich relevant, daher möchte ich das hier noch einmal aufsummieren. Das Kit-Modell umfasst 110 Bauphasen. Die ersten beiden sind vergünstigt mit 1 Euro bzw. 4,99 € ohne Versandkosten. Im zweiten Paket folgen dann die Phasen 3 bis 6, wobei die Phasen 3 und 4 jeweils 4,99 € kosten und die Phasen 5 und 6 dann jeweils 11,99 €. Hinzu kommt dann pro Phase jeweils 1 Euro Versand. Danach kostet dann jeweils jeder Abschnitt 11,99 € zuzüglich diesen 1 Euro Versandkosten. Wer das Premium-Paket ordert, nämlich die Vitrine, zahlt dafür ab Ausgabe 7 jeweils 1 Euro zusätzlich. Das ergibt dann noch einmal 103 €. In der Gesamtsumme schließlich kostet somit das gesamte Modell 1.484,92 €. Die Angaben findet ihr natürlich auch auf der Fanhome-Website im Abschnitt Hast du Fragen? Beinahe 1500 € ist eine deutliche Ansage. Das erklärt dann auch hoffentlich, warum ich da bisweilen ein wenig pingelig erscheine, denn für diesen Preis darf man durchaus auch was Ordentliches erwarten. Ist der Bausatz am Ende 1500 € wert? Nun, es gibt einige Anbieter von 1:8 Bausätzen, die ohne Abo-Modell bei ähnlich hohen Preisen liegen. Ich habe auch einige Anbieter gefunden, wo man die Diecast-Modelle im Bereich von 600 bis 800 € kriegt. Es ist unbestritten, dass dieses Modell einzigartig ist. Es gibt absolut nichts Vergleichbares am Markt. Playmobil kommt ja bald mit einem Modell raus. Das wird dann wohl um die 80 € kosten. Vielleicht bringt auch Lego dereinst mal ein Ideaset. Die Lizenz müssen sie ja haben, da Michael und Kit ja auch bei Lego Dimensions vertreten waren. Das dürfte dann wohl irgendwo in der Preisspanne von 300 bis 400 € liegen. Daneben gibt's auch unzählige 1:18 Diecast-Modelle, die sich in der Spanne von 100 bis 200 € bewegen. Aber 1:1 vergleichbar ist da gar nichts. Daher ja, für Fans gebe ich da unbedingt eine Kaufempfehlung, seid euch einfach den Kosten bewusst. Ich persönlich find's einen Ticken zu teuer. Meine persönliche Schmerzgrenze liegt eher im Bereich von 800 bis 1000 €. Das muss ich hier ganz offen eingestehen. So, nun aber genug geschwafelt. Lasst uns schrauben.
In Abschnitt 7 fügst du die Teile des Lenkgetriebes zusammen, befestigst es am linken vorderen Chassisträger und montierst den oberen Querlenker der Aufhängung an der linken Seite des Vorderachs-Querträgers. Hier schauen wir uns mal das Lenkgetriebe in Nahaufnahme an. Das sieht schon mal ganz ordentlich aus. Abschnitt 7 war soweit recht unspektakulär. Wenden wir uns somit Abschnitt 8 zu. Hier wird die Montage der linken Vorderradaufhängung beendet und das Rad am Achsschenkel fixiert. Anschließend verbinden wir den linken vorderen Chassisträger mit der Baugruppe. An dieser Stelle bin ich nun auf ein Problem gestoßen. Wie wir hier in der Anleitung sehen, muss man den Chassisträger von unten festschrauben, und zwar durch das bereits verschlossene Federgehäuse. Ich hab's wirklich versucht, aber irgendwann war mir das Ganze dann doch zu fummelig. Entsprechend habe ich die Radaufhängung nochmal kurz gelöst, damit ich das Gehäuse öffnen konnte. So konnte ich das Ganze dann auch problemfrei verschrauben. Abschnitt 9 macht da weiter, wo Abschnitt 8 aufgehört hat. Wir montieren die rechte Vorderradaufhängung, fixieren den Achsschenkel und bereiten die Bremsscheibe für das rechte Vorderrad vor. Und der zweite Chassisträger wird darüber hinaus am Achsträger befestigt. Selbstredend wende ich auch hier wieder den Trick aus dem vorherigen Schritt an. Ich öffne das Federgehäuse und kann somit den Chassisträger sehr komfortabel verschrauben. Und hier haben wir schließlich noch Abschnitt 10. Es gilt das Lenksystem und die Bremsleitung zu installieren. Auch dieser Teil verläuft in der Montage absolut problemfrei. Das war's also mit den Abschnitten 7 bis 10. Wir haben gebaut, nein, ihr habt zugesehen, gebaut habe ich. Diese beiden Chassisträger wurden mit dem Querlenker verbunden. Dann habe ich die Vorderradaufhängung angebracht, die Lenkvorrichtung montiert und noch ein paar nette Bremsschläuche eingefädelt. Für selbige war dann wohl auch diese Pinzette mit dabei, wenngleich ich sie gar nicht benötigt habe. Nun, jedenfalls habt ihr jetzt eine Pinzette, wir freuen uns. Heute waren sehr viele Kleinteile am Start und ich musste das eine oder andere Mal schon sehr genau hinschauen, damit ich das richtig hinbekomme. Vor allem hier, bei der Lenkvorrichtung, da hat es nicht auf Anhieb geklappt, da musste ich noch ein-, zweimal nachkorrigieren, was jetzt nicht besonders schlimm war. Etwas genervt hingegen hat mich die Montage der Chassisträger am Querlenker. Da müssen doch tatsächlich 2 Schrauben durch diese Öffnungen hier und hier platziert werden. Das verkommt leicht zur Geduldsübung und ergibt eigentlich gar keinen Sinn. Wie im Video vorhin gezeigt, habe ich schließlich die Aufhängung wieder gelöst und das Gehäuse geöffnet und dann konnte ich das Ganze relativ einfach und problemfrei verschrauben. Ja, warum auch einfach, wenn es auch kompliziert geht? Immerhin, trotz der vielen Kleinteile ist es einen großen Schritt vorangegangen. Ich freue mich richtig auf den nächsten Bauabschnitt und bin gespannt, wie es weitergeht.
Habt ihr Fragen, Anmerkungen oder Kritik, dann schreibt sie doch in die Kommentare. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal dann auch wieder mit dabei. Bis dahin, habt eine gute Zeit und bis bald.